Musik Lillies Heilhield, die ersten 8 Schritte. Ein Coaster Step mit links. Den linken Fuß nach hinten, den rechten ran und gleich den linken wieder nach vorn absetzen. Jetzt folgt ein Shuffle vorwärts mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, den linken ran, den rechten Fuß nach vorn. Jetzt machen wir ein Chassé nach links. Den linken Fuß zur Seite, den rechten ran, den linken Fuß zur Seite. Jetzt folgt ein Zähler Step mit einer Viertelrechtsdrehung. Wir schwingen unseren rechten Fuß nach hinten, machen dabei eine Vierteldrehung nach rechts. Den linken Fuß an den rechten ran und den rechten Fuß wieder nach vorn. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. Die nächsten 8 Schritte. Dabei drehe ich mich rum, dann sieht man das besser. Das war der Ausgangspunkt. Jetzt folgt ein Shuffle vorwärts mit links. Den linken nach vorn, rechts ran, links nach vorn. Jetzt machen wir ein Chassé nach rechts. Den rechten Fuß zur Seite, den linken ran, den rechten Fuß zur Seite. Es folgt ein Rockback mit links. Den linken Fuß nach hinten, das Gewicht wechseln, wieder zurück. Und zum Schluss setzen wir die linke Ferse von zweimal auf. Und diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und jetzt beginnt der Tanz auch schon wieder von vorn. 1 und 3, 5, 6 und 8. 2, 5, 6 und 8.